Hallo. Was? Gewinnquote 0 von 120. First 3 Tage. Okay. Ja, gruseliges Hallo und Hallo. Herzlich willkommen bei Evil Corporation. Und man sieht ihn nicht, aber es ist wirklich der Paui. So sieht er wirklich aus in real. Hallo, hallo. Was war das? Ich habe nur die Tür aufgemacht. Da gibt keinen Grund, sie zu erschrecken. Aber wir haben da noch Ingame-Chat, kommt das irgendwo ausschalten, das ist dann jetzt wahrscheinlich doppelt. Oh. Nichts passiert. Schade. Dachte, wenn ich auf den Knopf hier drücke, passiert was. Aber vielleicht müssen wir auch das tun, was hier drauf steht, auf der Instruktion. Ja, warte schnell. Masterlautstärke, Sound ist gut, Mausempfindlichkeit ist, glaub, gut. VoIP Sendevolumen, was ist das? Echt das? Ist das echt das? Wir haben ja Ingame Chat mit denen. Das wird ja nicht unbedingt. V-Sync am besten schnell anmachen noch. Schlüsselbedingungen, WASD, Leertaste, Sprinten, okay. Verwenden Sie Punkt 1, verwenden Sie Punkt 2. Was? Oder Mausrad. Interagieren. Oder was? Tanzen, X. Was? Tanz mal! Bitte was? Wieder aufnehmen. Und was machst du unter im Tisch eigentlich? Ich versuche mal zu tanzen. Warte mal kurz. Tanze ich? Nein. Ah. Crouch. Okay. Ach du Heilige. Halt noch Flashlight oder so? Oh, Boogie Woogie oder was ist das? Wahrscheinlich später. Wahrscheinlich eine Art Siegestanz. Hey, wir haben sogar verschiedene Tanzmoves. Hey, das ist ja geil. So, Okay. Machen wir weiter. Wir haben hier drin noch gar nichts. Artikel platzieren. Es spukt. Auf jeden Fall hier, Fatzki, hier steht was. Zuerst müssen wir uns den Ort auswählen, dann in die Gefahrenzone begeben. Dann Gegenstände sammeln. Vier kann ich am besten. Was? Das Vier kann ich am besten. Wegrennen. Okay. Geh zu deiner Basis, kauf dir selbst Zeug. Dann zu Punkt 1 zurück. Aber jedenfalls, klopf, Fatzki dreht dich da oben, aber klopf nicht an die Wand. Klopf nicht an die Wand, Fatzki! Oh oh. Die Zeit geht aber ganz schön rasend schnell. Die Taschenlampe haben wir immer noch nicht. Ich hoffe, man sieht überhaupt etwas online. Sonst tut mir leid. Sollte ich allgemein. Warte, Also ich das Spiel ein bisschen heller machen. mach ich ein bisschen heller machen. Nein. Globale Beleuchtung, vielleicht das. Hike. Ist das das? Nein. Oh, kein Raytracing. Buh. Buh, was? Ich soll mich nur erschrecken. Auf jeden Fall, es muss irgendein Survival-Horror-Game, das wir hier spielen. Ja, das ist schon mal ziemlich Horror, wenn man in einen leeren Raum kommt, wo 3 Türen sind, 4 Türen. Jedenfalls hat hier jemand gewaltig Nasenbluten gehabt. Ah, das bist du. Also den Reinscheißer. Boah, ist das dunkel. Ja, dunkel ist eins, aber ich hatte da irgendwie so ein komisches Geräusch. Da hat schon wieder eine mächtig Nasenbluten gehabt. Müsste doch noch nicht in das Dunkle rein. Ich sehe einfach gar nicht. Wir haben schon 10:30 morgen. Ist bald mit. Nein, warte. Ja. Was geht da auf? Da ist eine Tür. Die ja irgendeine verdammte Sauna die ganze Zeit ins Gesicht geht. Nervig. Oh, da hat jemand Nasenbluten. Was? Hat aber habe kein. Habe eine Taschenlampe? Nee, ich glaube nicht. Ich habe vorher Dings eingestellt geschaut. Springen, Also- hocken, laufen, interagieren, tanzen, Menü, Flucht. Okay, Drücke da hat V jemand zum Sprechen. Okay, hier liegt was am Boden, ein Telefon. Bist du dir sicher? Hallo? Ja, ich hab's mir auf gesnackt. Oh, scheiß die Wand an, ne? Hätte er zu persönlich genommen. Ja, aber was müssen wir jetzt konkret machen? Ich meine, jetzt sind wir jetzt einfach hier in einem dunklen Raum. Kann es Hallo, wegwerfen? hallo. Hörst du mich? Ah, verdammt, aber das blöde Haar. War da was? Gang doch durch zu einige Türen. Ah, hier ist noch was. Teilweise siehst du gar nichts. Nein. Ich meine, also, das ist wirklich ernst gemeinter Rat an die Spielentwickler. Wenn ihr ein gruseliges Spiel machen wollt, macht es nicht saudunkel, dass man nicht sieht. Ja, das soll ja die Atmosphäre sehen. Oh, Moment. Ich meine, ich kann jetzt nicht mal sagen, ob das alles nur Wände sind. Hallo, ist da jemand? Wand, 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 Wand. Bist du immer noch hier im Raum? Hinter dir, ja. Ah. Was hast du eigentlich jetzt für eine Wichstüchli? Ah, Ziggis, Luckies. Zigaretten habe ich. Lucky Warte. Strikes. Heißt es ja wirklich so? Ah, nein. Lucky Psych. Lucky Psych. Glückliche Psycho, oder? Von mir aus. Aber das ist wirklich ernst gemeint, gerade die Spielentwickler macht das Spiel nicht so saudunkel. Ich meine, ich sehe gar nichts hier. Ja, vielleicht hat es schon einen Grund. Aber ja. Ja, aber theoretisch müssten wir doch eine Taschenlampe haben. Weil vor allem dort die vier Lichter, die es da hat, wo genau den Kegel beleuchtet haben, nicht mehr. Hä, was wollt ihr von uns? Irgendwelche Gegenstände sammeln und danach irgendwie zurück zur Basis? Vielleicht. Gut, wir haben die erste Runde durchgespielt. Gehen wir. Ich meine, wir haben Lucky Strike und das Telefon. Was willst du mehr? Na, ein bisschen Grusel. Ah, bist du das da vorne, Fatzki? Ich glaub schon. Okay, das bist du. Aber ich hätte wirklich gerne eine Taschenlampe. Aber wir haben einen Ausdauerbalken. Scheiße. Ah, da hat sie noch zwei. Moment, Exit. Oh oh. Oh oh. Oh Das oh. Monster gefunden. Oh, toll, stellt sich denn in Amerika zur Wahl auf? Ja. Der Red Shine. Ah! Run! Oh, shit. Was ist jetzt, Fatzki? Run! Es folgt dich! Run! Damit fragtest du nicht. Hinter, Ja, ist aber der, ist der immer noch hinter mir? Ist der dann noch Hilfe? Ja, es rennt mir jetzt nach. Ah. Es ist sau schnell. Ja, und ich bin gleich tot. Ich kann nicht rennen. Kann ich raus? Nein! Ah. Wow, der Jumpscare. Wow. Also ich bin raus. Ah, der Jumpscare ist schon fast herrlich. Aber irgendwie kenne ich das Monster Design. Oh, ein Winkelkatze. Cool. Oh, Ja, verfolgt mich das Ding jetzt? Das verfolgt Ja. mich jetzt. Nein, wieder bei mir. Oh. Aber wieso habe ich jetzt da eine ganz eine rote Maske? Kann ich die Winkelkatze dem geben? Ah, hi, Nummer zwei. Ja. Exit, Exit, Exit. Ausfahrt. Gut, Fatzki, komm raus. Oh, Wenn fast. doch meine Maske leuchtet so dermaßen. Hallo. Geh wegwerfen. Okay, die Monster kommen jedenfalls nicht nach. Ja, nicht aussehen. Heißt, wir müssen fünf Gegenstände sammeln? Oh, ja. Oder vier? Oder können wir es abbrechen etwa? Ja, ich glaube, wir können quasi schon einfach jetzt sagen, ja, wir gehen, oder ob dann halt wir jetzt. Boah, das Gejammere da. Aha. Quote 0 von 2. Bleibt nicht sagen jetzt. Okay. So, ich habe ja eine Nullquote. Vielleicht wirklich, weil noch etwas gefällt. Ja, wie soll ich das denn finden? Ich meine, und überhaupt, was wollen wir jetzt mit dem Artikel anfangen hier? Keine Ahnung, verkaufen in unserem Shop. Nachher bei. Ah, ja, vielleicht so. Ah, wir können ja hier noch die Karte auswählen. Base, Labyrinth, Park und Tunnel. Okay. Nach Artikel suchen. Ausfahrt. Die Übersetzung ist wieder 1A, Fatzki. Nein, bei unserem Coop Lebensmittelmarkt, wo wir nachher noch haben, die Base, Labyrinth, Park. Wollen wir das zeichen? Ah, wir sind zu Hause. Wie komme ich hier Ausfahrt? Recycling? Hey, Fatzki, kennst du das hier noch? Ja, sehen aber genauso aus, ja. Ja, wie bei Once Human. Ja, bei Once Human. Ja, ich glaube, jetzt können wir das hier nehmen. Store. Taschenlampe. Aha, schau, da kann man sich noch erholen. Walkie-Talkie, Baseballschläger und Radio. Ausfahrt. Ja. Und jetzt? Push den Button. Den man Ah. wahrscheinlich nicht gesehen. Auf jeden Fall, mein Spiegelbild hat schon mal besser ausgesehen. Ja, jetzt. Vielleicht hier? Ah, hier drücken. Ups. Oh, wir können jetzt eine Taschenlampe kaufen. Okay, Fatzki. Ja. Also Walkie-Talkie brauchen wir nicht. Aber hier nehmen wir einen Baseballschläger. Wo? Ach, da oben. Hat sich das festgepackt oder was? Ja. Ja, kurz. Hab's. Okay, eine Taschenlampe für mich, bitte. Was ist hinter dir? Es ist Schmerz. Das hast du aus ASDF-Movie, ja? Auch nicht schlecht. Aber mit dem Baseballschläger können wir uns schützen. Was ist denn das Radio? Ja, wenn Radio Argovia währenddessen willst. Schleichwerbung? Fahrt, das hätte ich nicht von dir. Warte, Praktisch aber, wenn die Taschenlampe ange ist, gewählt ist, bleibt sie noch an. Ich hoffe, die Okay, hat aber auch im Akku. Hat Batterien und muss man nicht irgendwie nachher kaufen. Wo? Batterien für was? Ja, von der Taschenlampe. Was, wirklich? Nein, weiß ich nicht, vielleicht. Hoff's nicht. Aber Oh. Nein, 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 Bartski, übertreib's nicht. Nein. Ist Schaden? Ja. Hä? Wieso ist eigentlich meine Maus? Ich kann jetzt die Taschenlampe nicht mehr aufnehmen. Ah, Fahrt's recycle wie sie Nein, warte, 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 warte. Nein, oh. und kaufe eine neue. Bitteschön. Wo? Wo ist die jetzt wieder Ah, abgeblieben? in der Ecke. Da. Oh, Kann man doch pennen. Was ist jetzt mit dem Baseballschläger? Ist das Spiel irgendwie vielleicht noch Oh, nicht ganz Fahrtski. so? Das ist übrigens meine Matratze hier. Nur, dass du es weißt. Ah, Aha. Natürlich. Das ist natürlich, hä? Ah, schau, da ist meins. Sogar schon vorbereitet mit. Du Sau, du! Ich gucke mir das nicht nur an, aber du musst es wieder übertreiben. Aber sag mal, wie kann man die Gesundheit verbessern? Keine Ahnung. Nein, Übrigens, was ist mit meinem Baseballschläger? Keine Ahnung, was hast du denn mit dem gemacht? In dem Feld, wo ich eigentlich Baseballschläger sollte haben, ist nur jetzt noch weiß. Ich glaube, die Demo ist noch nicht so richtig ausgereift. Okay, dann nehmen wir noch einmal einen Baseballschläger, da oben ist sie. Also dann, Fatzki. Hey, bin ich tot? Bin ich gestorben? Du hast wahrscheinlich irgendetwas Falsches gedruckt. Nein, bist du. Ich bin jetzt in deiner Perspektive. Ich habe jetzt keinen eigenen Körper, kann es nur noch dich anschauen. Okay. Oh, Liedwechsel. Oh, ich hoffe, dass der. Ah. Das ist das Radio, das ich noch bestellt habe. Okay, Fatzki, müssen jetzt noch was anderes ausprobieren, aber ich kann dir jetzt gerade momentan nicht helfen, ich bin tot. Dank dir. Was? Dank? Ich habe gar nichts gemacht. Du hast mich zu Tode geprügelt. Ah, da bist du ja wieder. Ah. Wo sind wir eigentlich jetzt? Haben wir eigentlich etwas angewählt, glaub ich, ne? Also. Nein, wir kommen nicht raus. Warte mal kurz. Musst du was anwählen? Auf was ist jetzt? Nee, wir parken. Moment, wir haben schon 254 Punkte von 120. Oh, nicht schlecht. Boah, jetzt ruckelt's. Ja, es ruckelt grausam. Genauso grausam wie der Parkplatz, der hier offen ist. Und die Taschenlampe ist ja für den Arsch hier. Hey, also mal ehrlich, komm mal in die dunkle Ecke hier, Fatzki. Ich kann da. Nur wenn ich gerade nah genug dran bin, sehe ich was. Ai, ai, ai. Hat Mein rein. lieber ein Spielentwickler, das ist nicht die sinnvolle Sache. Weißt du, gerade da von der Entfernung siehst du fast mehr, als wenn du Ach, nicht ran nö. bist. Was ist da Das ist drin? genau, ja, ist genau gleich aufgebaut. Ah, interessant. Das heißt also, wir müssen eine Tür. Nö, da ist schon mal anders. Oh. Okay, gut. Aber sag mal. Oh, Monster! Greif an, Fatzki! Greif an! Was bist du denn? Hässliches Monster-Design. Aber es. Ich dachte auch zuerst, da ist plötzlich ein anderer Mitspieler drin und dann. Hey, das muss man aber sagen, das ist fies. Das ist die Idee dahinter, ja. Ja, also du musst sagen, das ist eine geniale Idee, aber sag mal, wie wirst du hier drin parkieren? Was ist mit dem Auto? Wie kommst du mit dem Auto rein und raus? Das ist nicht mein Problem. Ah, das sieht wieder hässlich aus. Telefon. Was? Mal kurz, ich öffne mal eine Schranktür. Wieso kann ich das nicht nehmen? Ah. Okay, man muss sich Oh. auch nicht so fragen, wie jetzt da so ein großer Motor reinkommt, glaube. Ja, auf jeden Fall kann ich nur noch drei Gegenstände nehmen. Okay, das ist ein bisschen scheiße. Ich. Ich kann jetzt nur noch einen jetzt nehmen, weil bei mir ein Slot weiß ist. Aber vielleicht ist der trotzdem nutzbar. Oh, ein Stuhl. Kann Ist ich der da? erste noch ein Monster. Aber das ist doch gar kein Gang. Behalte mal die Tür im Auge. Nö. Weg. Aber ich weiß eh nicht. Oh, was ist das? Eine Hand? Eine Prothese. Bisschen blödsinnig zum Wählen. Mit dem Mausrad. Aber kannst du noch einen Gegenstand nehmen? Dann bin ich schon wieder voll. Ein Verkehrshüter. Hier sind die Reifen. Aber meinst du einfach, die Reifen kann plötzlich so ein Monster werden? Ja, vielleicht. Was nicht, was da alles möglich ist. Ich habe Toilettenpapier gefunden. Oh, du bist reich. Oh, was ist das? Was ist das? Zahnrad. Sag mal, ja, das ist ein Zahnrad. Aber jedenfalls, ich bin voll, kann nichts mehr nehmen. Ja, ich kann eventuell noch was nehmen, aber eben auf dem einen Slot, wo er eigentlich ein Baseballschläger ist, jetzt auch nicht mehr. Lass mir rot aus irgendwo. Oh, also eine Prothese. Die kann ich jetzt auch nicht mehr nehmen. Da gehen wir jetzt erstmal wieder zurück. Ja. Wir können hier noch ein bisschen mehr anschauen. Das Monster liegt immer noch tot am Eingang. Hilfe. Warte, Was was ist der Hilfe? Weg? Bin jetzt, ah, da hinten raus. Auf jeden Fall, ich habe auch noch eine Gewichtsanzeige. Okay. Aber wozu braucht man eigentlich eine Zeitanzeige? Ja, vielleicht wird es immer wie schlimmer, wie länger du drinnen bleibst und halt bis der Tag quasi um ist, ist es Zeit zum Nein, ich will nicht die Taschenlampe. Rauskommen. Also, ich verstehe jetzt noch nicht genau, was wir da machen und wieso wir es da machen, aber Ja. Okay, das bist du, Fatzki, das ist ein Baseballschläger. Ich glaube, hatte das Ding auch einen Baseballschläger in der Hand? Nein. Hast du wieder mal beim behinderten Parkplatz parkiert, hä? Entschuldigung, die Behindertenparkplätze sind hier frei. Ja, trotzdem sind es nur für. Nein, nicht Base, ja. Ich habe eindeutig hier in die Gasse parkiert. Das bin übrigens nicht ich gewesen, sondern der Typ hier. Auf den wir hier immer klopfen müssen. Ich glaube, ich kann gar nicht mehr annehmen, oder? Ne, Ah, doch, dann jetzt. droppt es hier drin. Dann lass es hier droppen. Ausrüsten, der G drücken. Geil. Das scheint mir nicht das. Der erste Feld kann ich jetzt nicht mehr platzieren. Ah, scheiße. Aber gehen wir trotzdem mal noch was rein. Ja, aber eigentlich voll ist. Ich weiß gar nicht, ob Hey, ich. aber guck mal, Fatzki, wenn du so gegen das Licht schaust, dann ist Oh. das ganze Platz hier erhellt. Ja, es wird ja jetzt schon Tag. Am 3:30 morgen. Ja. Na, warte mal. Ja, stimmt, wenn du irgendwie jetzt zum Mond schaust, ist Tag hell. Das hat mir jetzt gerade verwundert. Deshalb hat es mich gerade verwundert. Ja. Aber Sonst, das ist fast wenn geil. du hier stehst. Ich meine, das wäre jetzt geradezu ideal, wenn du gerade so zum ersten Mal umschaust nach einem Monster. Ja, kannst aber nicht überall triggern. Ja, okay, warte, da gehen wir jetzt nochmal in die Tür rein. Aber hoffen wir mal, dass das Ding nicht wieder gespawnt ist. Wo ist der Fatzki? Auf einem anderen Weg. Ah, da hinten bist du. Aber ich weiß nicht, bin jetzt ein Schlag, bin ich wahrscheinlich eh nachher tot. Ja, das spawnst du halt wieder. Falls, ja. Okay, das Vieh bleibt tot. Er hat sich aber bewegt. Ja, nein, da hinten ist noch wieder eins. Ey, wo ist jetzt meine Taschenlampe? Oh, die Tür war nicht offen vorher, da geradeaus. Ja, meine Taschenlampe geht schon gar nicht. Dann ist sie tot. Scheiße. Entweder ist wirklich die Batterie schon leer oder irgendein Viech, was stören kann. Da kommt ein Vieh. Direkt auf uns zu. Nimm das, nimm das. Nimm das, nimm das. Nimm. Wo liegt es jetzt? Auf dem mit im Raum. Also ich habe keine Leichen gesehen, es kam etwas da geradeaus. Ja. Naja. Also das Raumdesign ist genial, Leute. Ja. Und Monsters Design und Was ist das denn hier? Jeder hat eine Energieeinheit, habe ich hier eingesammelt. Aber wieso jetzt Taschenlampe schon nicht mehr geht? Basic leer. Baseballschläger geht wahrscheinlich auch bald schon kaputt oder so. Praktisch ist etwas, wenn du einsam bist, ist alles nur oben. Ja. Verdammt nochmal, wieso kann ich nicht drehen? Ja, ich weiß gar nicht, ich glaube, wir können eigentlich auch schon wieder raus und dann nach Hause, weil jetzt. Ah, ich bin zu schwer beladen. Ich habe 117 Pfund LB, was das immer sein soll, für eine Gewichtseinheit. Bin zu schwer beladen, kann nicht mehr wechseln. Ja, ich glaube, wir können schon wieder nach Hause. Ah, hey, man sieht einfach gar nichts. Auf jeden Fall ist es schon 7 Uhr abends. Ja, wir haben ja nicht ewig Zeit. Jetzt haben wir, glaube ich, vor 2 Tagen sind schon vorbei. Hättest du eigentlich keine Musik oder? Also Du, ich kann den Knopf nicht drücken. Kannst du mal? Ach so, ja. Der ein Tag für. Also schon mal gute Quote. Okay, mach mal auf. Auf was? Die Tür. Nein, die Tür. Der Knopf. Kann Ah, nicht. Aha, warte mal kurz. Er hat ein Problem. Kannst du hier auf Basis umschalten und da runterfahren? Ich glaube schon. Ah, jetzt nochmal. Okay. Gut. Das ist das Spielprinzip, Sachen holen und dann recyceln, damit man irgendwelches Zeug kriegt, zum nicht besser durch das Level. Punktesystem. Hey, die Taschenlampe funktioniert wieder. Das hat sie einfach nicht funktioniert, weil ich sie nicht gleichzeitig tragen konnte. Aha. Nein, bei mir ist sie gar nicht gegangen. Ist da jetzt noch was drin? Liedwechsel, gut, ob gar nicht. Hä? Wo sind wir eigentlich jetzt? Wie Country. Ja, der Knopf. Du musst da innen den Knopf drücken. Weißt du, wie gefährlich ist das? Ja, ich weiß, aber schauen wir mal den Laden an. Wir haben jetzt 248. Ja. Taschenlampe können wir nochmal herstellen. Walkie-Talkie. Wozu eigentlich Walkie-Talkie? Das brauchen wir jetzt gar Ja, ich nicht. glaube, es ist auch so für Ingame. Man hat ja irgendwo auch ein bisschen Ingame-Dings-Chat. Zum halt, wenn du irgendwie ein bisschen weiter entfernt bist. Auf jeden Fall, meine Taschenlampe funktioniert. Ja, ich glaube, man braucht schon gar nicht mehr. Vorerst. Aber machen wir noch das letzte Level. Was war noch das letzte? Der Tunnel. Ja. Aber es wird jetzt ja wahrscheinlich der gruseligste vor allen. Das wird mega heftig, ja. 391, 220. Ich will noch einen Tag haben. Hä? Noch nicht dort? Ich habe doch den Tunnel ausgewählt. Ah. Ah. Wert Also, ich hab noch ein geht. bisschen buggy. Oh. Das Hä? soll der Tunnel sein? Das sieht doch eher aus wie eine Fahr, also auf dem Schiff, Ja. also Und? Hafen. 8 Uhr am Morgen, das stimmt sogar fast. Ein japanischer Hafen. Aha. Mit einer Vending Machine. Oh. Ah ja, voll. Das ist mein Lieblingsgetränk. Aber das Spiel ist doch gar nicht von Chiller zart. Aber es spielt in Japan, das ist typisch, weil hier ist eine Vending, da ist nochmal eine Vending Machine. Ist auch der Entwickler in dem Fall sowas, oder? Hey, cool. Soll das ein Engel sein oder ein genmanipulierter Frosch? Aber wo müssen wir jetzt hin? Wie wahrscheinlich der Frosch. Gute Frage. Es hieß ja was von Tunnel. Aber wir sind ja weit weg von dem Tunnel. Ja, okay, die Übersetzung ist wieder falsch. Auf jeden Fall da haben wir Thaddeus. Nein, er hat ja nicht seine Nase nicht, das ist nicht Kunst. Ja. Warte kurz, da ist was am Boden. Das ganze Areal ist jetzt hier zum Sammeln. Also da ist, ah, Hing Chong. Das ist japanisch, nicht chinesisch. Oh. Aber pass auf, das heißt also, wenn es hier in der Öffentlichkeit ist, zum Einsammeln, heißt es auch, in der Öffentlichkeit immer Monster sind. Ja, aber es ist taghell, das ist schon nicht mal gruselig. Das schon, also es könnte wahrscheinlich heftig sein. Stell dir mal vor, wenn jetzt hier ein riesiges Tentakelmonster hier rumrennt. Oh mein Gott, ein Rolli. Was unbedingt was in den Arsch stecken möchte. Ich meine übrigens eine Rolli, nicht der Tentakelmonster. Oh, wie gruselig ist nicht nochmal Europalette. Gehen wir mal hier rein. Was ist das? Oh, vielleicht ist das jetzt der Tunnel. Ja, das ist der. Ah. Ach du Scheiße. Ich geh mal hoch. Ich geh auch mal hoch. Wir bleiben zusammen. Was ist das für ein Sound? Keine Ahnung. Könnte wahrscheinlich die Bohnen sein, die ich heute Morgen zum Frühstück gehabt hatte. Hab's doch mega das Sound, aber es ist nicht dumm, oder was? Ja, das ist ja Psycho-Horror ein bisschen. Naja. Da ist jedenfalls eine Tür. I. Was? Was ist da drin? Ah. Naja. Mein Einkauf, der verschimmelt ist, das ist der Psycho-Horror. Ich habe was da zahlt dafür. Hä? Ich kann die Tür nicht öffnen. Kriegst die Tür nicht auf? Nein. Okay, jetzt ist Ah, es jetzt. gegangen. Oder hast du immer so zwischengefunkt? Nein. Also ich habe auch versucht, aber nicht so, dass ich so zugemacht habe. Links. Okay, machen wir die Tür auf. Okay, da ist ein Egal. Telefon. Ah, Und? Ziggis. Wow, wie groß ist die Und eine Schachtel Katze. eigentlich? Auf jeden Fall, ich bin jetzt voll. Hast Ja, du noch das ist Platz? Sound. Ja, aber eigentlich könnten wir auch gerade schon vorher schon. Oh. Der Sound. Naja. Nee, was da unten ist nichts. Ich gehe mal raus. Aber das ist eigentlich auch kein Tunnel gewesen. Was ist denn das jetzt eigentlich gewesen? Ja, irgendwie fast eher zu einer Oh, Kanalisation. Monster geradeaus, was geht da vorne? Da schlendert's. Ah. Schlendrian. Wo sollen wir es angreifen? Ja. Vorerst vielleicht noch nicht. Was ist das für ein Krütli da? Aha. Wo haben wir denn parkiert? Ja, Hier? das ist der andere Ah, Horror. hier. Ja. Also das bedeutet auch, das Monster könnte theoretisch hier reinkommen. Ja, ich glaub, das ist schon der Safe Point. Oder er klaut das Zeug wieder und das ist der Horror. Nein, nicht der Baseball. Ah, ah. Ah. Was sind das, CDs? Oh. Ja, die habe ich per Zufall hier oben gefunden. Sind das Da muss man nicht Rohlinge? mal, da muss man nicht mal runterlaufen. Okay, Fatzke, wollen wir mal das Monster herausfordern? Hey, Moment, ich habe immer noch was dabei. Ah ja, die Ziggis. Ich mach, Ah, tu mal okay, das Monster ist nicht mehr da. Ich hab mal die Tür geschlossen vom Schrank, bevor sie können go klauen. Wer macht so die Containers an? Da hoch. Hey. Hey. Nein. Kann man leider nicht klettern, aber theoretisch sieht's aus. Hey. Hey. Weißt du, du kannst eigentlich überall in die Gebäude reinlinsen. Aber ich weiß auch nicht, ist eigentlich plötzlich wieder eine rote Anzeige. Wo? Weißt du, mein Kopf? Bedeutet das einfach, dass jetzt die Luft ausgeht oder was? Nein, Oh, dass hier- du schon ein bisschen angedamaged bist. Vielleicht, weil mein Baseballschläger vorausgerutscht ist. Ich weiß es nicht. Kann doch gar nicht sein. Du hast mich ja gar nicht getroffen heute. Ah, da ist ein Monster, fährt Weiß geradeaus. nicht. Siehst du im Schatten? Mhm. Angriff! Auch viel mit Gebrüll. Einfach, wir haben hier eine Perle gefunden, Fatzki. Hä? Macht es? Aber theoretisch. Ah, macht es die Taschenlampe kaputt? Ja, die manipulieren Dings. Okay. Okay, sind auch immer die Alien Isolation. Aber jetzt, Ja, Taschenlampe geht wieder nicht mehr. Oder immer noch nicht. Also die bleibt kaputt. Was ist das da oben? Das ist jetzt gerade runtergeplumpst. Okay, hab ich nicht gesehen. Ja, da oben, siehst das sieht man jetzt verdammt schlecht. Aber da ist was runtergeplumpst. Okay, Vom Dach runter. Ich weiß nicht. Das leuchtet da rot. Oh, der Textur. Ja, also gehen wir mal zurück zum Auto. Also ich meine, es ist zu dunkel jetzt. Ja. Sehr komische Spiele. Ja, ich meine, ich weiß jetzt nicht, bin ich jetzt gerade am Sterben oder so irgendetwas? Ja, ich glaube, weil du einfach mal ein bisschen Damage gekriegt hast. Ja, Man erkennt nicht, wie stark man wo und ist wie das viel jetzt das geschadet Auto? Scheiße, das ist so dunkel, ich sehe gar nichts mehr. Aber kurz, da ist nochmals die Vending Machine, müsste es doch theoretisch. Ey, das ist so dunkel. Weißt du, vor allem so die, was sind das? Ah nein, nicht der, die Strassenlaterne. Einfach null Lichtkegel. Und ich kann jetzt nicht mal sagen, ob ich jetzt in der richtigen Straße bin oder nicht. Ah, bei mir. Ah, ich bin da. Und nur weiß jetzt nicht, etwas der. Ah, ich bin hinter dir. Ah, gut. Base, ne? Ja. Close the. Fahren Sie los! Bitte bleib, kehre zur Basis zurück und verkaufe etwas. Ja. Also theoretisch hätten wir auch so lange weiter sammeln können. Da sind wir jetzt da. Sollte, ja. Aber wo sind wir nicht? Teilweise das Spiel so buggy noch. Ja, jetzt fahren wir noch, sind da. Hä? Die CDs. Ja. Erkennt man da was? Nein. Zumindest keine Rohlinge. Haben wir noch was zu eingesammelt? Ich glaub, dass ihr wisst. Das war alles? Naja. Haben wir jetzt was Neues bekommen? Nö. Nein. Und jetzt? Das war die Demo, oder? Ja, also ich muss jetzt sagen, theoretisch mager. Man muss einfach Gegenstände einsammeln, Monster flüchten am Anfang. Sobald man dann einen Baseballschläger hat, kann man sie auch bekämpfen. Lebensenergieanzeige macht keinen Sinn. Ich weiß jetzt nicht, ob da mit der Maske, mal hat sie mir rot geleuchtet, obwohl mich gar kein Monster angegriffen Ja, hat. warte mal. Jetzt war sie so wieder rot. Noch röter. Jetzt bin ich schon wieder tot. Ja, du musst an dieser Farbe Nach außen herausfinden, wie viel Damage du hast. Hey, Fatzki, mach die Tür nicht zu. Naja. Traumquote, Fatzki. Wir haben wahrscheinlich das Spiel gebrokt. Lieder wechseln ist bei mir nie etwas gesehen, aber ist vielleicht auch gut, weil ich am Aufnehmen bin. Und es gibt anscheinend nur drei Karten. Das Labyrinth, Park und Tunnel. Ja, also ich frage mich, was da jetzt zur Vollversion noch unterscheiden würde, außer ein paar neue Maps, aber ich glaube, wenn man das Demo gespielt hat, hat man die Vollversion auch schon gesehen. Aber jetzt muss man aber schon eine höhere Quote erfüllen. Ja, aber wir haben immer noch den gleichen Scheiß. Mhm. Okidoki. Ja, Hallo, ja, hallo. Hey. Ich muss auch erst eins machen, sonst macht es ja keinen Sinn. Ach so. Du hörst mich auch nicht durch. Hallo, hallo. Hallo, was funktioniert das jetzt? 1, 2, 1, 2. Ich glaube, musst V drücken, so wie ich nicht gelesen habe. Bin nicht sicher. Funktioniert das? Nee. Hat man anmachen, Q. Hallo, hallo, Test, Test. Oder heißt Q anmachen wie hi, süßer. Nein. Das bedeutet einfach nur, verwenden Sie Punkt 2, aber keine Ahnung, was das bedeuten soll. Das hätten wir jetzt. Drücken, um zu sprechen, ist V. Mache ich zwar, aber es macht nichts. Oder Z vielleicht, weil V und Z ist doch meistens. Ob es querziehen ist oder. Nein, das war ja Also komm, Patzki, sagen wir mal so, die Demo ist jetzt vorbei, tanzen wir eine Runde. Komm schon. Aber nicht so, als hättest du einen epileptischen Anfall. Ja, ich setze gerade die. Ja, das war das Demo von ja, Evil Corporation. Corporation, genau. Ja, vielleicht haben sie den Eindruck gekriegt. Mega gruselig, muss ich schon sagen. Ich bin fast vom Stuhl gefallen. Ja. Das Gruseligste im Spiel ist der da. Hey, ich habe keine Energieanzeige mehr gehabt. Und ja, der ist jetzt weg und ich bin jetzt auch weg. Danke fürs Zuschauen und tschüss. Oh, hey, Fatzi, lass dich mal umbringen und dann du ganz schnell mit der Maus rumfahren.